Hier kommt die Prinzessin Hier kommt die Prinzessin Die Prinzessin, die Prinzessin Ich will meinen Teddy Jetzt kann ich mich richtig drin spiegeln Da ist der Gärtner Ich bin ein gutaussehender Bursche Und der Premierminister Perfekt Ja, Nessie, du hast eine hübsche Mähne Und der General Das schönste Pferd weit und breit Aber wo ist die Prinzessin? Wer ist denn das? Ich bin Gisbert Hallo, Gisbert Hast du die Prinzessin gesehen? Äh, äh, sie ist nicht da Verstehe Und was machst du so? Ich fliege gleich mit meinem Flugzeug Oh, du bist also Pilot Hä? So nennt man jemanden, der ein Flugzeug fliegt Aha Ich bin ein Pilot Pass auf Achtung, fertig, los Oh nein Gut zugesperrt Nicht nach unten schauen Nicht nach unten schauen Oh, oh, ruhig, mein Mädchen Nicht so wild Oh, ein Prinzessin Oh, oh nein, der Teich Oh, Achtung, Lufthangriff Alle Mann in die Rettungsboote Ist das ein Zeppelin? Nein, das ist Gisbert Mein Teddybär Fliegende Bären Was es alles gibt Du solltest auf Gisbert besser aufpassen Wer weiß, wo er sonst noch landet Ihm passiert nix Er fliegt gern herum Stimmt's, Gisbert? Ich mag das Siehst du? Lalalala Prinzessin, nimmst du Gisbert überall hin mit? Ähä Auch mit aufs Klo? Ich will ihn nicht so lange allein lassen Meinst du, dass er sich ohne dich einsam fühlt? Er hat ja sonst niemanden, mit dem er spielen kann Ach so Essen ist fertig Ui, toll Irgendwas ist immer Was machst du mit ihm? Er muss gewaschen werden Nein Das gefällt ihm bestimmt nicht Ach, er wird's überleben Aber er hat doch ein Fell Sein Fell trocknet wieder Du kannst nicht mit ihm spielen, wenn er so schmutzig ist Wasch lieber Schlamper Der ist noch viel schmutziger Er ist gleich wieder sauber Oh nein Gisbert So, pass in Zukunft besser auf ihn auf Ich pass immer auf ihn auf und bin ganz lieb Stimmt's, Gisbert? Ja, das bist du Und wir wollen doch nur spielen, stimmt's? Ähä Oh, was hast du denn da? So, jetzt ist es weg Du liebe Zeit Er hat sein Bein verloren Wahrscheinlich ist das im Kampf passiert Vielleicht sollten wir ihm einen Orden verleihen Ja, und ihm die höchste Ehre erweisen Gisbert will aber keinen Orden Er will, dass sein Bein wieder dran ist Ihr müsst ganz schnell einen Krankenwagen rufen Aha Oh je Hm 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 Ich brauche Nadel und Faden Ich kann nicht hinsehen Ich bring ihn dir nach Hause, wenn ich fertig bin Oh, Magisbert Nur noch ein Bein, sagst du? Ist er ein Pirat? Er ist ein Bär Ein Piratenbär? Was es alles gibt Hallo Prinzessin Du siehst dir so traurig aus Weil Gisbert mir fehlt Du spielst jeden Tag mit ihm, stimmt's? Ja, jeden Tag Ich geh mit ihm spazieren Und ich geh mit ihm segeln Ich fahr mit ihm drei Rad Na los, schneller, immer mir nach Hoppla Hm Manchmal hilft er mir, wenn ich irgendwo nicht drankomme Und manchmal hilft er mir, wenn ich die kleinen Vögelchen sehen will Hallo, hallo ihr kleinen Vögelchen Und er schläft immer bei mir im Bett Aber ich hab nicht gut auf ihn aufgepasst Und jetzt ist er kaputt Prinzessin Gisbert ist wieder da Ui Hier Er ist so gut wie neu Ah Vielen Dank Oh So Willst du nicht mit ihm spielen? Äh, äh Sonst passiert ihm vielleicht wieder was Und was ist mit Segeln und Dreihart fahren und nach kleinen Vögelchen gucken? Ich hab ja noch Moor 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 Hm Ich kann doch gar nichts sehen Ah Hol sie Moor, hol sie Nein Böse Katze Für dich gibt es heute kein Abendessen Raus hier Usch, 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 usch Nein Moor, nicht rumspielen Du musst schlafen Du musst schlafen So wie Gisbert Moor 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 Oh, wo kann er bloß sein? Hallo, hallo Kätzchen Kätzchen, Kätzchen Ja, Prinzessin, suchst du irgendwas? Ich kann Moor nirgends finden Und ich wollte mit ihm die kleinen Vögelchen angucken Warum nimmst du nicht Gisbert mit? Nein, da oben ist er viel sicherer Oh nein, schnell! Du musst Gisbert abstauben Du meine Güte Er sieht ja schrecklich aus Sein Fell ist ja schon ganz stumpf geworden Du musst mal wieder mit ihm schmusen Nein, ich will ihn nicht wieder kaputt machen Mit Teddys muss man doch spielen Dafür sind sie schließlich da Und das geht nicht nur ihnen so Komm mit, ich will dir mal was zeigen Ich liebe mein Dreirad, Prinzessin Aber wenn ich nicht mit ihm fahre Rostet es ein und quietscht, weißt du? Schau mal, wie ich damit rumsausen kann Hui, hui Ich liebe meine Nessie Aber ich muss täglich mit ihr ausreiten Um sie fit zu halten Oh, Nessie Willst du galoppieren? Siehst du, und du liebst Gisbert Und er will, dass du mit ihm spielst Gisbert hat mich bestimmt vermisst Ganz bestimmt Mein Gisbert Mein Gisbert Hallo Hallo Prinzessin, du siehst ja so fröhlich aus Ich spiele gerade mit Gisbert Das ist sehr gut Was spielt ihr denn? Fliegende Piraten. Aufgepasst, Gisbär. Achtung. Alle Mann an Deck. Fliegende Piratenbären greifen an. Mann, über Bord. Das bin ja ich. Oh, Gisbär.